Wir bei Werner & Merz sind ein inhabergeführtes mittelständisches Unternehmen in der 5. Generation, ursprünglich gegründet 1867 in Mainz, bis heute hier schwerpunktmäßig mit einem Großteil unserer knapp 1200 Mitarbeiter auch am Standort in Mainz tätig, und unser Fokus liegt auf der Entwicklung und Herstellung von nachhaltigen Waschputz- und Reinigungsmitteln, die vor allem Konsumenten oder Endverbraucherinnen, Endverbraucher wahrscheinlich unter der Marke Frosch kennen. Nachhaltigkeit zieht sich bei uns durch und durch, sowohl für die Produkte unter der Marke Frosch, für Endanwender, tatsächliche Konsumentinnen und Verbraucher, aber auch auf der professionellen Verwenderseite unter der Marke Green Care Professional. Wir bei Werner & Merz hatten ebenfalls im Stammdatenmanagement einen Workflow. Dieser Workflow war aber in die Jahre gekommen, ungefähr 15 Jahre schon alt. Er war nicht mehr customizbar, das heißt, man konnte keine Neuerungen reinbringen, wir waren da abhängig. Stammdaten ziehen sich durchs ganze Unternehmen. Es beginnt bei den Rohstoffen beispielsweise, wenn man jetzt die Produktion sieht. Aus den Rohstoffen werden Rezepturen entwickelt, da sind Stammdaten dahinter. Und genau das war unser Ziel, alles möglichst zu integrieren. Wir als Stammdatenexperten hatten eine super Ausgangssituation. Werner & Merz hat mehr als seine Hausaufgaben gemacht. Man hat gemerkt, dass sich das gesamte Unternehmen oder auch die Stammdatenverantwortlichen einfach eine wahnsinnig lange Zeit im Vorfeld schon damit auseinandergesetzt haben, mit ihren Anforderungen, mit ihren Zielen. Vorrangig ging es uns um einen prozessgesteuerten Artikelanlageprozess, der wirklich alle Abteilungsbereiche einfängt. Wir haben natürlich geschaut, welche Abteilungsbereiche brauchen wir, um genau einen kompletten Prozess abzubilden. Wir haben dementsprechend das Team so gebildet, dass wir aus jedem Arbeitsbereich jemanden dabei hatten und kamen somit auf eine grobe Zahl von 25 Leuten, die im Projektteam waren, mit denen wir den Ist-Prozess analysiert haben, festgestellt haben, oh, wir haben ganz große Probleme, viele Abteilungsbereiche nicht involviert sind, und haben daraufhin unsere Ziele verfasst für einen neuen Workflow. Das Schöne war einfach, dass ein großer Personenkreis mit einbezogen wurde in dieses Projekt über die verschiedenen Fachabteilungen hinaus, was ganz einfach notwendig ist, um den Erfolg und auch später die Nutzung zu garantieren. Einer der wesentlichen oder ausschlaggebenden Punkte, dass wir uns für MPM entschieden haben, ist die tiefe Integration in SAP als klassisches Add-on, womit viele Dinge, die uns im alten Prozess immer wieder redundante Arbeiten generiert haben, einfach gegeben sind, ein Stück weit im Standard oder deutlich einfacher auf unsere Bedürfnisse anpassen lassen, sowohl jetzt im Projekt als auch für heute noch nicht bekannte Prozessänderungen in Zukunft, auf die wir dann flexibler oder besser reagieren können, als wir es in unserer alten Lösung konnten. Also es gab natürlich verschiedene Gründe, warum FIS MPM als Lösung die passende Lösung für Werner & Merz ist. Natürlich auf der einen Seite hat Werner & Merz eine stringente SAP-Strategie, die sie verfolgen, und da passt die Lösung FIS MPM einfach wie ein Puzzlestück in das gesamte Bild hinein. FIS MPM ist extrem in SAP integriert. Mit dem Arbeitsvorrat, mit der Staging Area arbeiten wir immer direkt im SAP, erben quasi alle Plausibilitäten, Konformitätsprüfungen. Wir haben die Regelwerke eingebettet im SAP, was für Werner & Merz ein unheimlicher Mehrwert war, weil sie direkt alles im SAP hatten. Und die Workflows sind einfach so designt, dass sie über einfache Anpassungen, über Customizing so individualisiert werden können und auch zukunftsgerecht angepasst werden können, dass sie die vorhandene Landschaft einfach sinnvoll ablösen konnten. Ein großes Ziel war, dass wir sehr früh die Artikelnummer oder Materialnummer generiert bekommen. Das war im alten Prozess nicht der Fall. Da war es ganz am Ende erst der Fall, dass diese Nummern bestanden. Hintergrund dazu ist, dass wir sehr früh die Nummern benötigen, um damit weiterarbeiten zu können. FIS MPM bietet hier ebenfalls aus dem großen Prozess eines Artikelanlage-Workflows die Möglichkeit, im Abteilungsbereich abzuspringen. Beispielsweise, wenn die Verpackungsentwicklung drankommt, hat es die Möglichkeit, aus dem Artikel-Workflow direkt in den Verpackungsworkflow einzusteigen, dort als Initiator einen Verpackungsworkflow aufzusetzen, der dann durchläuft bzw. seine Materialnummer ebenfalls schon sehr früh für den Hauptprozess zur Verfügung steht, um beispielsweise Etiketten in Auftrag zu geben für Flaschen und so weiter.
Nachdem das Tool jetzt 3 Monate live ist, sind die Mitarbeiter sehr zufrieden. Sie fühlen sich völlig integriert. Wir hatten ja die Schattenwelt, dass Abteilungsbereiche rausgelöst waren, die vorher nicht sichtbar waren. Jetzt sind alle dabei. Man kann anhand des Cockpits beispielsweise erkennen, wo befindet sich aktuell der Workflow in welchem Abteilungsbereich. Man kann zurückgehen auf den Initiator-Workflow und kann sehen, was hat denn der Ideengeber, sprich Marketing meistens, dort aufgesetzt. Wer war denn der Initiator des Ganzen? Und man sieht, wie der Prozess durchgelaufen ist. Sei es aus anderen Referenzkundengesprächen als auch dem Umgang, Abbildung unserer Demo-Cases oder Use-Cases einen relativ guten Eindruck hatten, der sich dann auch im Laufe der Erfindung, mit der wir uns bestimmt ein gutes halbes Jahr beschäftigt haben, bestätigt hat und wir final entschieden haben, dass NPM die Lösung ist, von der wir überzeugt sind, dass sie am besten zu uns passt, vor allem auch durch die tiefe oder native Integration in SAP, wo wir lückenlos gewisse Nachteile, die wir im alten Prozess hatten, ausbügeln können. Mit FIS MPM haben wir kein fertiges Produkt gekauft. Wir wollten unsere Ideen, unsere Umsetzungen 1:1 möglichst in FIS MPM umgesetzt haben. Das war hier sehr gut möglich. Die Zusammenarbeit mit FIS war von Anfang an auf einem sehr guten Weg. Das ging schon in der Besprechung, sage ich mal, dem Verkauf im Prinzip gut los. Sobald wir einen neuen Impuls hatten, haben wir den adressiert und man hat alle Hebel in Bewegung gesetzt und hat mit den Entwicklern im Hintergrund, mit denen wir gar keinen direkten Draht hatten, dann gesprochen und hat versucht, wirklich alles Menschenmögliche umzusetzen, dass wir ein auf uns zugeschnittenes Tool bekommen. Und wir sind wirklich sehr, sehr zufrieden mit dem, was dabei rausgekommen ist. Da passt der Deckel auf den Topf so ungefähr. Da haben 2 Dinge einfach zusammengefunden.